Georg Trakel Ein Winterabend Wenn der Schnee ans Fenster fällt, Lang die Abendglocke läutet, Vielen ist der Tisch bereitet, Und das Haus ist wohlbestellt. Mancher auf der Wanderschaft Kommt ans Tor auf dunklen Pfaden, Golden blüht der Baum der Gnaden Aus der Erde kühlem Saft. Wanderer tritt still herein, Schmerz versteinerte die Schwelle, Da er glänzt in reiner Helle Auf dem Tische Brot und Wein.